It's lights out and away we go. Hallo und herzlich willkommen zurück bei der F1 2021 Co-op Saison. Es geht weiter. Wir sind letztes Mal Frankreich gefahren, wieder mal sehr erfolgreich Regenrennen, wie immer. Aber es geht weiter zu einer von unseren Lieblingsstrecken, Österreich oder Kassel, stimmst du mir zu? Ja, das ist so definitiv Spielberg. Spielberg. Und wir warten da auch wirklich endlich mal ein bisschen Resultat, ein bisschen weniger Frontwing Damage. Ja, was soll ich sagen? Ich glaube, wir sind aufwärts am Gehen, definitiv. Auch mit der Entwicklung etc. sind wir jetzt etwa auf dem Level von Alpine und Aston Martin. Also können wir uns eigentlich auch langsam ein bisschen an die orientieren. Jetzt hoffen wir, dass es auch im Rennen ungefähr einen ähnlichen Abschluss gibt wie die. Also, ich werde nur noch schnell kurz hinzufügen, mit aufwärts meinst du wahrscheinlich wirklich nur die Ergebnis, Dings, die Entwicklung. Ergebnisse eher weniger. Also von Ergebnisse deiner eher Seite weniger, her, ja. von meiner Seite her ist es eigentlich noch im Rahmen, sage ich jetzt mal. Aber ja, wir schauen jetzt mal, was in Spielberg geht, was möglich ist. Hoffen wir einfach wirklich auf ein trockenes Rennen, weil wir haben es Anfang echt gesehen mit dem Regen. Aber ja, würde man sagen, legen wir los und gehen aber mal ins erste Training und wir sehen uns dann gerade wieder im Qualifying. Let's go! Genau. So, meine Damen und Herren, welcome, welcome back im Qualifying. Wir haben jetzt schön gemütlich können beide das Training zu Ende fahren. Wir haben relativ viele Ressourcenpunkte geholt und ich muss sagen, unsere Pace sieht nicht so schlecht aus. Also wir sind auf was, P11, P13 gelandet, stimmt das? Nein, P9 und P11, habe ich gemeint. Irgend so etwas, einmal Oder so die etwas, Region keine Ahnung, umeinander. Und auch das Setup ist bei uns beiden relativ Also stabil. ich fahre nur ganz kurz, ich fahre schon rausgeben. Ja, mach du ruhig. Du machst schon eine Moderation, dann kann ich schon fahren. Ganz genau. Und es ist halt auch. Genau, von der Pace her ist es noch nicht ganz klar. Wir haben halt nur zwei Softs, weil wir nur FP3 machen. Wegen dem wir wissen noch nicht ganz genau, was die effektive Pace wird sein. Und für mich ist jetzt ganz klar, Setup ist tiptop. Jetzt mache ich eine gemütliche Runde, dass ich eine drin habe und nachher eine ist voll reinpushen. Scheiß drauf, wenn ich crashe. Ich glaube, da können wir wirklich gute Zeiten rausholen. Ja, ich bin gespannt. Ah, ein bisschen Exit, letzte Kurve ein bisschen vergamed gehabt. Hol ihn dir, Tiger! Geh rein. Ja, hoffentlich auch, sonst kommst du die Kurve nicht über. Dankeschön. Bitte schön. Hat zwar, glaube ich, nicht wahnsinnig viel gebracht, aber ein bisschen. Hat gescheiter hier oben gegeben, wahrscheinlich. Wahrscheinlich schon, ja. Du musst fast zwei Warm-Up-Laps machen. Drei Runden Benzin dabei. Ich glaube, ich mache auch zwei Warm-Up-Laps. Das ist der Tires. Oh! Oh, ui, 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 da habe ich auf dem Curb aber recht viel Gas gegeben. Lebst du noch? Wow, Alter, mein Frontflügel hat sich gerade so etwas von verabschiedet, ey. Ey, das hätte ich können böse ins Auge gehen im Fall. Oh, da kommt noch ein Auto. Wow, Ui, ui. Alter! Ocon! Also gerade vorbei da. Los, los, fahr, Ocon! Ocon, fahr! Ich habe viel Sprit dabei, ich gehe noch schnell rein und tu gerade noch ein bisschen weniger Sprit mitnehmen. Ja, ich hab gedacht, du machst jetzt noch eine Runde. Freie Luft haben! Bitte! Ah, Was macht ihr? Hey, Latifi, an der Session! Ist mir ins Arsch gefahren! Und Hast hat du sie's- Grip Penalty bekommen? Ja, fünf Dings. Das Vorderrad verloren. Okay. Ah, shit. Ah, gut. Also mit positiver Energie die erste Fast Lap. Ah, ist gerade trümmelig. Hey, Gott. Ja, aber weißt du, manchmal ziehen sie auch Huren zu dir rüber, oder? Ja, Und es so, also. es ist jetzt schon auch ein bisschen mein Bock gewesen. Ich habe nicht das Gefühl gehabt, dass er schon so nahe ist. Aber alle haben verlangsamt. Er ist der Erste seit etwa 10 Autos, der nicht verlangsamt hat. Das hat mich so verwirrt. Ja, no, scheißegal. Halt der 5. Platz, Grid Penalty. Ja, ist ja gut. Ich muss schon schnell den ersten Sektor. Ich glaube, die Grid Penalty braucht es, dass es ein bisschen realistisch bleibt. So, also ich versuche jetzt nochmal mein Glück. Wo wir sind zwei schnellere Autos, sonst habe ich freie Bahn eigentlich. Schnellste Mittelsektor. Das Heck ist zwar ein bisschen kritisch gewesen gerade. There's only one lap of fuel remaining. P10 nur? Das stimmt mich jetzt sogar. Wenn ich ehrlich bin. Habe ich irgendwie Damage oder so? Ja, mal gucken. Ja gut, KI ist auch relativ schnell, denke ich. Ja, ist eigentlich eine Strecke, wo KI nicht Oh. so overpowered ist. Ich fahre zu aggressiv gerade auf Curbs rauf. Also da Ja, wird wohl noch nichts werden, die Runde da, denke ich. Also die nächsten zwei Runden, falls es überhaupt zwei Runden wird geben, mache ich voll out, scheißegal, voll drin. Voll drin. Ich pushe jetzt gerade nochmal eine Runde. Bin nur auf 15, Mann. Ja, ist schon ein bisschen besser. Bin ich jetzt gewesen. 1 noch 4, 7. 1 noch 4, 7. Okay, du bist ein Zehntel hinter mir noch. Ich habe immer bei der vorletzten Kurve Frame Drops. Das ist verdammt komisch. So. Ich gehe mal ein bisschen bei dir drin in dem Fall da. Was ist da? Da bist Schon mal einen Zehntel rausgeholt. du. 15,8 bist du gefahren. Speedtrap ist 321, aber 16. What the fuck? Hä, aber ich habe Dings. Wieder schnellste erste Sektor. Das Gefühl, irgendetwas stimmt mit der Anzeige nicht. Ich habe vorhin schon schnellste erste Sektor gehabt. 28,6. Ah. Ui. Ja, ich habe Dirty Tires bekommen, weil ich die Track Limits ein bisschen zu fest ausgenutzt habe. Jetzt habe ich noch zu früh hochgeschaltet. Konzentration lässt grüßen. Ah. Ein horrender letzter Sektor. Ganz schlimm. Lange für P10. Okay. Ich habe gesagt, ich hole noch 2 Cent raus. Bis jetzt habe ich 2 Cent rausgeholt. Und in der letzten Kurve die 2 Cent wieder vergeigt. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Lando Norris will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Hamilton, Valtteri Bottas, and Perez, Sainz, Gasly, Fernando Alonso, and Yuki Tsunoda, Ocon, Vettel, The Real Deal, and Stroll. Shepherd, they've taken a grid penalty. Mick Schumacher, George Russell and Charles Leclerc, Mazepin and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today? Okay, was macht der Leclerc so weit hinten? Gute Frage. Ich habe das so lustig gefunden. Latifi, seine Zeit 1 Minute 06 langsamer als im Schumacher seine. Komisch, wie kommt das? Komisch, ja. So, also Acht ich. Runden auf den Soft. Also, wir könnten uns überlegen, ob wir mit dem Mediums starten. Ja, kurze Pitlane. Das macht Sinn, ja. Ja, das Wetter wird eh kühler und mit den Softs hast du dann nachher eh ein bisschen besseren Grip, dann, noch wenn es kühler wird, als mit den Mediums. Also. Aber ich will nicht allzu viele Runden mit dem Soft fahren, wenn ich ganz ehrlich bin. Ich fühle mich nicht so comfy auf dem Soft. Wann gehst du rein? Ich gehe Runde 13, ich fahre 5 Runden auf Soft. 13? Holy shit, okay. Ich gehe Dings, ich gehe Ah nein, Runde- ich habe nur Runde. Hä? Warte mal. Ja. Runde 13 ist verdammt spät. Also ein bisschen ausnutzen kannst du halt den Soft schon. Ich weiss nicht, ob bei 10 oder Nein, 11 dann so. mache ich. Ja, ich mache 11, glaube ich. Ich mache 11. 11, dann mache ich 10. Easy. Also. Hä, 8 Runden ist einfach schon viel. Ja, wir schauen dann. Wir reagieren. Also weißt du, mein Setup ist schon eigentlich schon reifenschonend gewesen bis jetzt. Meins eben nicht so. Also schauen wir mal. Aber ich fahre mit sehr wenig Sprit los. Ich fahre nur mit 0,2 plus weg. Sonst wir schauen, wer die gefickteren Reifen hat, geht, die wir halt abwechseln. Oder wer halt weiter vorne ist, je nachdem. Ja, voll. So, also, Also. Let's go. Auf gut Glück. So, die fünf Lichter gehen da in Österreich. Und wie lange bleiben es? Ah, lang. Oh mein Gott, Williams hat einen Monsterstart gehabt hinter mir. Hat mich Oh schon ja, überholt. gut, das ist Cover, dass ich mit Mediums gestartet bin. Wow! Oh mein Gott, hast du jetzt das gesehen, wie ich musste ausweichen? Nein. Oh mein Gott, ich bin einfach auch so um alles gefahren. Ich bin auf P9 vorgerollt. Oh, was? P10, Hey, ich bin hab ich gerade gar nicht Kopf an Kopf mit Gasly. Ich habe da irgendwas. Oh mein Gott, Leclerc sticht rein. Oh ja, da 50er-Tafel auf dem Gewissen. Boah, wir sind da mit 30 k. Jetzt bin ich ghostet worden, weil ich so langsam müssen fahren wegen Wow! der KI. Alter! Ey, das Sainz! Nein, der hat nicht zurückgezogen. Ich hab gemerkt, der ist. Ah, ich hab Frontflügel kaputt. Nein. Nein, Mann, der Sainz war rechts von mir gewesen und ich habe den nicht mehr gesehen. Nein! Ah, das ist schade, so etwas. Alter, dass Aber das Sainz kein hat Safety schon Car gibt wieder. Sainz hat auch irgendeinen Schaden. Wow, Ja, logisch, den habe ich so abgeräumt jetzt gerade. Hey, nein, Mann, das darf es wieder nicht sein, Mann. Ich bin so gut vorgekommen. Und der Sainz ist rechts von mir gewesen. Jetzt muss ich boxen, die überholen rechts, sie sind auch Genies. Oh, Alter, was läuft da? Boah! Hey, Oh, ich da bin, kommt auch noch jemand in die Box da vorne. Meine Nerven, oh mein Gott, hey, was ist das wieder für eine erste Runde gewesen? Nein, 5 5 Sekunden bekommen. Zeitstrafe. Nein! Ich hab's gerade gesehen. Oh, Mann. Oh mein Okay, Gott, Mazepin hat mich fast gedreht. Der Gasly ist auch in die Box gekommen. Ja, es ist schon ein bisschen etwas abgegangen, also. Und wir haben da gerade einen Three-Way-Fight, Latifi, Mazepin und ich. Oh mein Ah, Gott. Mann, das ist so Oh mein bitter wieder. Gott. Jungs. Jungs, wir sind immer noch zu dritt nebeneinander. What the fuck is going on? Ich habe einfach keinen Bock, dass mich jetzt irgendeiner von denen rausdrückt. Ah, endlich mal ein bisschen freie Okay, Luft. ich fahre auf Hards. Aber ich mache mir das Leben ein bisschen schwerer. Oh Gott, die Mediums funktionieren ja gar noch nicht am Anfang. Hä, die sind auf Mediums gegangen. Ah, die bin auf Hards. Meine, ich bin auf der Hards. Ja, aber Hards ist auch gut. Mediums ist ein bisschen knapp berechnet. Oh mein Gott, wie der Schumacher verteidigt, das ist ja unglaublich. Hure unfair. Ich wollte das eins nicht vorbeilassen. Boah, mein Gott, Schumacher, bitte, tu doch nicht so. Oh, besser Exit. Ah, Und DRS noch. Tschüss Sainz, würde ich mal behaupten, jetzt für die gerade mal. Hey, jetzt schon wieder fast den Frontflügel verloren, weil der Schumacher einfach schnell links reingezogen hat. Alter, ich bin kurz vor einem DNF gewesen, man. Ich bin voll in die Leitplanke hineingeflogen. Ah, schon? Geht das so heftig? Ja, der Sainz war rechts von mir gewesen und er hat mich mit seinem Vorderrad und meinem Hinterrad verwütscht. Und ich habe mich dann übergezogen natürlich und bin voll in die Leitplanke hineingeflogen. Aber hat zum Glück nur den Frontflügel leicht beschädigt. Ah, das ist so geil. Russell, Leclerc, Alonso haben eine Three-Way Battle. Alter! Wow! Ich hab Hey, da theoretisch der Sainz, Mann! Ferrari-Fahrer sind hure aggressiv, das Rennen, gell? Ey, ich habe so weit rechts übergedrückt, er bleibt stur auf seiner Linie und bremst einfach richtig late rein und rammt mich noch dabei weg. Ja, ist klar. Oh mein Gott. Also mit dem Sainz, der kann das Rennen kann er vergessen, denn seine Mediums gehen so kaputt hinter mir jetzt. Gelb vor mir. Wieso? Green Der flag. fährt den Haas langsam. Ah, ist hinter mir gewesen in dem Fall. Schumi draussen. Ey, die KI sind so aggressiv. Komm jetzt, Safety Car! Bring jetzt Safety Car mal! Ah! Oh mein Gott! Es bringt einfach wieder mal kein Safety Car. Ich hab mich fast weggespinnt. Seconds. Caution. Boah, fahrt doch noch langsamer. Hey, aber das muss doch ein Safety Car geben dort. Ja, ist doch nicht so nice dort im Fall, muss ich ganz ehrlich sagen. Also in der echten Formel 1 wäre das so etwas vom Safety Car. Mindestens. Ah, Sainz geht in die Box, der Frontflügel Damage gehabt bei mir. Alter! Scheint recht, ey. Alter! Was ist? Das ist so ein riesen Battle hier. Es ist nicht normal. Also Alonso, Russell, Leclerc und ich, wir sind hier um Platz 11 am Kämpfen. Es ist fast jede Runde gehen wir zu dritten in die Hairpin rein. Ist gut, ihr haltet euch alle Huren auf, Mann. Ja, das geht. Weil das ich ist bin einfach riesig wieder für recht dich. nöch. Blöd gesagt. Also wenn ihr in die Box geht, bin ich hure nöch bei euch drin. Aber halt Ich muss auch der meine Ocon Reifen und so über die fahren ist Strecke davon. bringen. Ja, du musst. Mit Harz ist eigentlich nicht so schlimm. Also, Was machen die? Das ist, einer ist schon wieder in die Pits. Die haben wahrscheinlich einen Fight gehabt. Frontflügelschaden oder so für den einen. Das ist gut, das ist eine Position für mich. Ja, bei mir auch, wenn wirklich der Frontflügel weg ist. Ja, wahrscheinlich schon. Der ist drin in der Pits. Oh, jetzt hole ich ein bisschen fest auf da. Ich denke, ich soll Überholmanöver machen. Bottas gerade vorbeilassen. Ich bin ein bisschen am Struggle wegen der Dirty Air vom Mazepin. Aber jetzt könnte ich ihn holen auf Turn 1. Windschatten DRS. Nein, das ist zu früh. Oh, das ist jetzt ein Ah, jetzt habe ich natürlich da einen schlechten Exit. bisschen nasty von mir. Ich bin hier alle McLarens und Mercedes am Vorbeilassen. Ja, keine Zeit verlieren an denen. Jetzt habe ich wieder schön freie Luft gegen hinten. Der nächste Mercedes kommt. Also wenn jetzt mein DRS noch defekt würde gehen, das wäre Hölle. Das wäre schlimm, ja. Weil nur wegen DRS bleibe ich gerade dran, weil meine Reifen sind jetzt nicht gerade im Vorteil gegenüber dem Mazepin mit Medium. Ja, ich spüre meine langsam an. Ah gut, es ist, zum Glück kann ich die Runde rein. Ich habe jetzt zwei Kurven nacheinander. Kann ich etwas leiden. Darum, ich möchte gerne schnell vorbeikommen am Mazepin, aber muss jetzt wahrscheinlich ein bisschen mit Brechstangen trainieren. Ja, schön, jetzt habe ich ihn. Weil er hat nämlich... Ah, er hat mich ausgebremst. Oh, ausgebremst ein bisschen. Oh, gehen wir auf die links vorbei, sorry. Oh, hinten ist noch Latifi aus der Box gekommen. Ich habe gerade zwei können überholen, sozusagen. Was bist du jetzt? Ja, jetzt bin ich gerade P16 wieder. Ah, sehr schön. Von mir Russell, aber Latifi ist auf Hearts. Okay, der wird man wahrscheinlich eher weniger Gefahr werden. Jetzt ist halt einfach die Frage, wie gut ist meine Pace zum davonziehen. Okay, jetzt bin ich sehr gespannt, wo ich wieder rauskomme. Theoretisch gesehen dürfte es Platz 10 sein. Aber der Aston Martin ist, ich denke, schon wieder ziemlich in dem Mix. Oh nein, nicht Controller, nicht Controller. Nein, nicht was ich machen, bitte. Oh, Halleluja. Guter Stopp gsi. Lol, was? Driving if you cross over into the track. Du kommst schon kurz vor mir raus. Ich bin P13. Hey, aber ein Overcut ist doch eigentlich so powerful. Noch easy, da habe ich jetzt halt ein bisschen mehr Arbeit, aber wenigstens habe ich Softs. Ah, ich muss den jetzt schon holen, es ist... Oh Gott, das ist ein Sunsteery. Könnte ich mal aufhören, so aggressiv zu verteidigen? Das kostet so viel Zeit. Das ist nicht dein Rennen, Vettel. Einfach nicht. Also, da sind sie da am Fighten, sehr schön. Kostet dich noch mehr Zeit. Stroll hole ich mir gerade. Merci, Leclerc, für deine Arbeit. Vergiss es, ich habe Softs. Versuch's gar nicht, Stroll. Davor schmeckt schon der Ocon. Gut, also, nein, Pit Strategy ist doch Was schmeckt er? Viel besser gewesen. Er schmeckt nach "Überhol mich." Momentan bin ich bei beiden 2 Sekunden weg, aber sie sind jetzt ein bisschen am Fighten. Sie werden sich eh ein bisschen zurückfallen lassen auf mich. Mal schauen, was geht. Alter, was ist mit den Red Bulls los? Die sind auf P7 und 8. Okay, you're in the top 10. Wehe, du machst mir die Türen zu, Leclerc. Fast macht er mir die Türen zu. Fahre ich halt draussen rum. Mann, ich habe einen guten Start gehabt, wenn ich denke, ich bin auf P6 vorgerollt. Ich bin Gerollt. wirklich weit vorne gewesen. Ja, ich bin wirklich. Ja, ich habe die alle aussen überholt. Und etwa die Sechste gehen wir in die Hairpin rein. Ja, ich sehe euch dort oben. Oh mein Gott. Aber ich fahre Touren langsam als Gruppe im Fall. Weil es so viele Autos sind. Oh mein Gott, da ist eine Stecherei von überall. Gell? Oh, ein Mercedes! Bottas oder Hamilton, einer fährt hure langsam. Hä? Der ist, glaube ich, in die Boxenmauer reingefahren. Was? Aber kein Safety Car. Oder hat sich gespinnt. Irgendetwas ist passiert, er hat sich, glaube ich, gespinnt. Ich weiß aber nicht, wer es war. Entweder Hamilton oder Bottas. Aber die zwei Mercedes haben gegeneinander gefightet und einer hat sich rausgeschossen. Ja, die haben eine mega Distanz. Alter, ich bin so angespannt, du kannst dir das gar nicht vorstellen. Oh mein Gott, ist mein Auto understeery. Meine Reifen sind durch! Oh, 31, Alter. Okay, auf Latifi 4 Sekunden. Wenn es so weitergeht, bin ich die 5 Sekunden drin. Ich bin eigentlich noch relativ schnell. Ich bin nicht beim Russell dran mittlerweile. Das ist die Frage, ob es noch länger um den Perez zu holen. Weil die Red Bull haben jetzt wieder langsam ihre Pace gefunden. Die sind ein bisschen davonfahren. Was die aber so weit hinten machen, verstehe ich nicht. Vielleicht sind die auch in einen Zwischenfall verwickelt gewesen. Okay, Mercedes geht in die Pits. Schon Hat wieder? gerade einen Crash gehabt mit einem Alpha Tauri noch. Green flag. Ist gerade gelb geworden. Flag. We're racing again. Ja. Wer ist der? Sind der Tsunoda wieder? Ja, logisch. Der ist Dritter. The gap to der the car Sieg. ahead is Oder? Oder ist der 4.5 Gasly? Nein, Gasly ist vorher immer so weit. Nein, ich weiß nicht, wer es ist. Ich kann es dir nicht sagen. Oh, Ah, mal, jetzt ich kann es dir überhole ich noch sagen. Es ist Tsunoda. Gasly ist hinter mir. Krass, ich überhole den Mercedes noch. Geil. Es war Bottas gewesen. Ja, wer auch sonst, gell? Oh mein Gott. Oh, er droppt hinter dem Mazepin und Boah, dem wie Latifi. bitter, wie bitter. Was bist du jetzt? P15. Geil. Aber ich habe Dings noch die 5 Sekunden. Oh, Bottas hat schon Latifi geholt. Und Mazepin auch gerade. Boah. What? In einer Kurve hat er beide geholt. Also die Red Bull hole ich nicht mehr, die fahren mir gerade davon. Wegen dem ich muss einfach meine Reifen schonen und bringe das Ding zu Ende. Meine Reifen sind leider tot. Alter, aber Bottas fährt auf Softs. Der ist Hölle. Der ist höllisch schnell. Alter, what the Wow, fuck? wie der ist am schon hinter Aufholen mir. ist, das sehe ich, ja. Lap. Final lap of the race. Ich lasse ihn nicht vorbei. Nein, sicher nicht, unter keinen Umständen. Aber ich muss eben schauen, ich darf keine Zeit auf die anderen verlieren. Ich bin eigentlich Das immer noch 4,5 Zehntel vor dem Mazepin und ich muss 5 Sekunden rausholen. Final lap. Also nein, dann lass ihn überholen. Klaus ist DRS. Und dann hast du es. Wenn du es geschickt machst. Oh, er ist hinter mir. Auf der Startziel würde er ihn überholen. Ah, spät. Ich bin schon Ja, vorbei, ja, er ist spät. hinter mir. Ja. Ja. Aber ich pushe jetzt noch alles mit ERS, was ich kann. Meine Batterie ist zwar nur noch bei 5%, aber egal. Daniel Ricciardo? Oh. Was? Was ist das für ein Rennen? Keine Ahnung, Alter, aber richtig Ey. strange gewesen. Jetzt aber wirklich ohne Scheiß, das ist eines der geilsten Rennen, die ich jemals in diesem Game gefahren bin. Around 10 to 15 So viel auf und ab, so viel Wendungen und. Oh mein Gott, warte, ich kann den Wasserpin rausholen, ich bin gerade über 5 Sekunden. Jawohl, Mann! P7! Let's go! Nein, 4-9! 4. Ja, DRS bekommen! Oh mein Gott, ich weiß nicht, ob es gelangt hat. Mach, Ich ich glaube, weiss es nicht, hat gelangt. Ich glaube, es hat gelangt. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich hab nur. Bin mir Oh ziemlich mein sicher. Gott. Ich glaube, es hat auch gelangt um etwa 3000, 3 Zehntel oder so etwas. 3 Zehntel, 300 meine ich, ja. 16, Alter, Mann, auf P7. Was für ein Rennen, Mann. Holy shit. Ah, hat das Spaß gemacht. Holy shit. And look at that. Also, jetzt bin ich gespannt. Da skippen. Ah, beide McLaren, das war ja 1-2 gewesen. Ja, Ich kann nicht skippen. Monster Flashbacks. Ah, jetzt kann ich skippen. P16, ja, ich hab's geschafft. Ganz Geil. geil. Ganz geil. Advance. Eins. Wie viel kommen wir rüber? Nicht viel, gell? Nein, Ah, 450, es ja. langt nicht. Können wir gleich durchziehen. Ja, easy. Dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen, ja, mit der Erfolg von F1 2021 in der Co-op-Season. Ich mache jetzt einfach mal die Abmoderation, obwohl es der Gabo die Abmoderation und das andere auch gemacht hat, ist mir jetzt egal. Ja, eben, wie gesagt, das wäre es mal gewesen von dieser Folge. Das nächste Rennen in Silverstone in Great Britain. Und ja, hoffen wir, dass wir dort mal, oder dass ich endlich mal ein geiles Rennen wird haben. Wobei England ist ja bekannt, dass es oft regnet, von dem her. Oh, bitte nicht. Hoffen wir es nicht. Oh. Hey, Silverstone nass ist einfach scheiße zum Das Fahren. ist der Horror. Das ist der Horror. Aber ich meine, es ist ja Juli, 15. Juli und der englische Sommer kann auch sehr heiß sein. Mal schauen mal, was passiert. Das wäre es auf jeden Fall gewesen mit der Folge von F1 2021. Das habe ich schon gesagt in der Co-op-Season. Und wenn es euch gefallen hat, würde ich natürlich immer über die Bewertung freuen, sowie über das Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss.